Hallo und herzlich willkommen zu Slender the 8 Pages Ich werde wahrscheinlich einer der ersten sein, die das Let's Played haben Ich bin mit Sicherheit der erste, aber was soll's Besser später als nee Yo, cool Collect all 8 Pages Das schaff ich doch locker, Mann Schaff ich doch locker, easy Oh Slender, komm doch her So, spenden meine Runde, hier geht ab auf die Nüsse Ups, Ups, Ups Ich finde das Spiel eigentlich gar nicht soo soo gruselig Aber macht schon Spaß das zu spielen Wenn man ein kranker Irrer ist Soo wie ich Kein verdammtes Blatt Ich bin umsonst her gelatscht Na toll Na toll Na toll Na toll Na toll Gensau bei der Raum, bitte Du musst kurz husten Yo, da bin ich wieder Hab nur kurz Unaniert Ganz kurz Soo Ich hoffe da hinten ist die erste Page Weil sonst ist das Spiel echt tost langweilig Ohne die sind Verfolgungswahn Wow, was für ein geiles Antron, Alter Wow Ui Gut Jetzt weiß ich das auch Soo Ist hier irgendwo ne Page? Natürlich nicht Warum auch Lass mich ruhig gegen die ganze Zeit mit dem Haus rumlatschen Na oder? Wat? Leave me alone Shit, nigga Shit, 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 shit Fuck, Alter Shit Rennen, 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 rennen Mach mal die mehr schnelle Taschampel aus Und halten mich aber daran Ich weiß gar nicht, ob es eigentlich irgendwas Weil man hat ihn noch nie versucht Ist mir jetzt auch egal Und ich latsche einfach zur nächsten Page Wie ist das Hardstyle-Lied, ja? Vielleicht von den ersten an zu jumpstallen Aber richtig lang so in slow motion Ob ich wo da lang gehen soll Und da lang Da lang Da lang Da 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 Ich glaub ich lass mal lieber warten Und es lang gelatscht Ich hab's verfahren nur kurz mal Reingespielt bis zur ersten Page Ich hab kurz den anderen auf den Sack gegeben Weil ich hab's schwer gehackt und Fäuste eingefügt Oh ja, das ist scheiße aus Richtiges Liebe Ach du Kacke Ach du Kacke Ach du Kacke Ach du Kacke Wo du dich rumtreiben tust Hab ich dich gefragt Und warum du immer auf den Boden scheißen musst Du Hund Mann soll nicht wahr sein Ich hab echt nur Pechsträhne Nirgendwo ist nur ein Blatt Nirgendwo ist der Slendee, ja? Und da hat er Homebro Homebro Es darf nicht wahr sein Ein oller Stuhl Mann unglaublich Nirgendwo ist Slenderman Nirgendwo ist irgendwas Hier wird der Hördhaus noch irgendwo Oh shit alter Ich liebe das Spiel teilweise ja Ich hasse diesen Verfolgungswarnhauer Und deswegen mag ich das Spiel irgendwie Oh yeah Kann ich jetzt auch abhaken Wir sind noch hier reingeladen Nein nein Stuhl ist umgekippt Wie gekonnt das passieren Was hab ich hier eigentlich Entferngelassen oder eine Kamera? Oh shit Ich hab ja fast übersehen Klack Boom Two from eight pages Das wird doch ein Kinderspiel Wenn ihr so weiter geht Kann ich hier raus machen Ich werde nicht aus dem Scheiß raus raus Weil diese engen Gänge Regen wie Tode Äh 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 Ist auch Ich schiebe drin Voll die Pardas Voll die Pardas Schau mal so Wo sind sie Die waren noch irgendwo da näher Diese komischen Komischen Röhre oder sowas Ja Da sind sie ja Komischen Tanks Voll mit Kot Das war mir nicht Hehehe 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 So So Lust hier irgendwie Du hast nicht Ich hatte diesen Platz Da ist doch unübersüchtig ja Oh nein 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 Ich hab so ne Angst Ich hab so ne Ich hab so ne Ich hab so ne Ich hab so ne Was ist das Irgendwas für das Rund Mit der Und der Oh Oh Gleich wir müssen noch richtig über den Arsch bang Oh Wie ich es liebe Alter Jetzt gibts mir alles gleich den Rücken runter Ich renne ja gar nicht irgendwann auf Shit Alter Ich hasse Er ist hier schön mit Hester zu spielen Hehehe Mann ich seh wirklich gar nichts Das Spiel wird Das Spiel wird einfach immer dunkler Kann das sein Ist wirklich so ja? Einfach immer dunkler Ich glaub ich bin der Erste Ist halt dem so offen Oh Hahaha Ach du Scheiße ey Ich liebe das Ich hoffe ich schrei nicht rum wie ein kleines Mädchen Das wäre ziemlich unschießig Man wollte hinlang de Penner Ich latsche jetzt nicht irgendwie sinnlos aus euch im Wald Mann na danke de Penner Du hast einen Teil hingekriegt Slender He? Du mieser Homo Du mieser Abgefackte Crackte Alter Das Spiel ist so lang Ja ich bin wahrscheinlich der Einzelste der dafür noch ein Let's Play macht Und nicht die neue Erweiterung hat Aber als ob ich dafür 9 Euro rausgebe Puh Nö Kann ich schon selber machen Hehehe Na los Na mach schon Jetzt bin wir am Anfang Na toll Oder irgendwas da wo ich vorher war Latsche halt immer in die andere Richtung Aber ich lauf sicher nicht durchs Scheiß raus Renn doch mal Ich glaub Warte ich weiß keinen von da hinten Aber ich weiß nicht mehr ganz Ich hab ja auch nicht wirklich viel Möglichkeiten als ein zu latschen Okay ich kann schon irgendwo hin latschen Was geht Back to the woods Back to the woods Kacke Alter Ich seh gar nichts Ich spiel natürlich nicht nachts so wie sein sollte am besten Oh jetzt müssen wir relativ weit abends Ich hab schon so viel Glück als wir da haben zu hoch Guck mal ich lasse nochmal kurz Ich hab hier was zu tun ne Die Arbeit an das Vergnügen Was ist das? Ach dieser Tonne Ach dieser Tonne Ach dieser Tonne Hier bin ich also Das müssen wir hinten auch gucken Das könnte ich aber Hagenkreuz sein oder so Genau Oh Scheiße Alter Ich hin tu ne teilweise aus Ach du Kacke Ich schieb schon so leuchte Paras Lauf ja zurück Und weh das Syndement ist da Man grenzt sich mein Hintern So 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 schweren sind eigentlich echt Warum ich doch immer Irgendwelche Kinder irgendwelche Zeichnungen machen Die irgendwo im Wald verteilen Und ich soll sie dann sammeln Und dann ist der Spuck zu Ende? Mann ich glaub das bringt nichts mehr Ich seh nichts mehr Ich seh nichts mehr Ja ganz ehrlich Es ist noch nicht mal richtig gruselig Aber Ich seh nichts Ich seh nichts mehr Und diese Sound zum Hintergrund machen Echt nicht besser Ich glaub im Boden schreiben Ja Da sehe ich nichts mehr Und dann wissen wir auch im Boden Naja, aber ist gut so. Ich meine sie ja eh nicht, weil ich nicht laut schaue. Von daher... Wie wisst ihr, wie ich mich grad von meinem PC hocke? Damit ich irgendwas erkennen kann. Abfuck. Tot via. Abfuck. Aber hier ist es scheint mir irgendwo so Grünflecht zu sein. Man, das ist doch unglaublich. Hier wirklich nichts. Und hier ist auch nichts. Da, da, geil. Gut. Warte schon. Und eine Page. Eine Page mit einem fetten Asshole drauf. Always watch your balls. Jetzt bin ich wirklich tot. So, wo ich die Hälfte habe, würde ich sagen, mach ich kurz eine kleine Pause. Falls ihr die nächste Hälfte sehen wollt, weil ich, wo ich rumscheinen werde. Wie ein Teil des Mädchen wahrscheinlich. Keine Ahnung. Mal sehen, was die Zukunft bringt. Ja, liken, subscriben. Wenn es euch gefallen hat. Und ja. Das war's. Tschüss. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Wir sehen uns. Und jetzt. Wir sehen uns. Das war's für heute. Das war's für heute.